Ach, die russische Seele. Doch diese Männer kommen keineswegs aus den Tiefen Sibiriens. Sie leben in einem kleinen Ort namens Malambimbi an der australischen Ostküste. Russen sind sie nicht, keiner von ihnen spricht die Sprache. Und doch haben sie inzwischen Fans von Sydney bis nach Sochi. Der Chor nennt sich Dostojewski, ein Wortspiel mit dem russischen Romancier und dem englischen Wort Dusty, staubig, und der australischen Kühlbox-Marke Esky. Wir haben drei Talentstufen bei den Typen, die bei uns singen. Wir haben Typen, die wirklich singen können und gute Sänger sind. Die machen so ein Drittel der Truppe aus. Dann gibt es Typen, die schon mal gesungen haben und so ein bisschen singen können. Und etwa ein Drittel der Band hat keine Ahnung, was sie da macht, aber es sind tolle Typen. So sieht die Band aus. Entstanden ist der Chor im wahrsten Sinne des Wortes aus einer Schnapsidee, als Swain mit dem Leiter des örtlichen Musikfestivals tief ins Glas geschaut hatte. Er hätte so gerne mal einen russischen Chor als Gast, aber das sei zu teuer, sagte der. Und wir tranken Wodka und es war spät in der Nacht und ich sagte ihm, Mate, wir gründen einfach unseren eigenen. Im Chor sind Farmer, Anwälte, Handwerker und Arbeiter vertreten. Nur ein Mitglied ist schon einmal nach Russland gereist. Die Texte ihrer Lieder verstehen sie nicht, sie haben sie nur durchs Zuhören gelernt. Die meisten von uns sind zu faul, um zu lernen, was wir da genau singen. Und das ist interessant. Es ist, als ob die Lieder sich selbst singen würden. Mittlerweile ist der Chor nicht nur vor Exilrussen, sondern auch schon im russischen Fernsehen aufgetreten. Demnächst soll ein Album erscheinen. Den meisten der Sänger gefällt aber die Kameradschaft am meisten, die ihnen die Musik gebracht hat. Und die scheint gefragt. Etwa 100 Männer stehen auf einer Warteliste, um Dostojewski beitreten zu dürfen.